Bohemisch. B-E-A-U. Hemisch. Bohemisch. Geschrieben von Wilfried Liebe. Und zwar am 2. November 2009. Ich wüsste zu gern, ob ich überhaupt lebensfähig bin. Ich habe zwar die schönen Frauen aus dem Internet und den, naja, nicht immer frischen Salat vom Inder. Aber ich bin immer noch nicht kirchlich getraut. Die lieben Kiddies von Mama Schicke Tanz haben ihre Leiche geflattert. Rechnung an den Steuerzahler. Mein Tag blieb trotzdem ruhig. Pink's Fat Old Sun streute Sand in die Augen. Man flog ohne Hasch und überlebte mit knapper Not die Tüte. Die Tüte Gummibärchen. Das wird geschehen. Je tubig gut, freut ist ja. Sobald mit knappert handeln soll ich mich obrig geben. Kurz vor пример wie bei der Tüte gebil. 我不 Vielen Dank.